Hallo, ich bin Lina und ich bin dein Guide durch den Social Hub. Heute dreht sich alles ums Community Management, denn ich stelle dir unsere Inbox vor. Du kannst dir die Social Hub Inbox als deine smarte Community Management Zentrale vorstellen. Denn hier laufen die Tickets nicht einfach nur chronologisch ein, sondern dir stehen auch eine Menge Features zur Seite, die dir bei der Bearbeitung helfen. Aber fangen wir erstmal mit dem Aufbau an. Links findest du verschiedene Ordner deiner Inbox, ähnlich wie in einem E-Mail-Postfach. Im Eingang fließen Kommentare, Nachrichten und Mentions deiner verknüpften Kanäle chronologisch als Tickets ein und können hier direkt bearbeitet werden. Wenn du aber hunderte von Tickets pro Tag erhältst, macht eine Sortierung oder Priorisierung Sinn und hier kommen dann die weiteren Ordner ins Spiel. Ganz oben siehst du den Priority-Ordner. Hier landen Tickets, die entweder manuell oder über unsere Smart Rules als wichtig eingestuft werden. Der Ordner soll dir dabei helfen, die wichtigsten Tickets stets als erstes zu bearbeiten. Was ein wichtiges Ticket ausmacht, definierst natürlich du anhand deiner Workflows. Zu den Smart Rules kommen wir später noch. Darunter siehst du hier die Smart Custom Folder. Mit diesem Enterprise-Feature kannst du deine Tickets zusätzlich nach Kriterien wie Kanal, Tickettyp oder Sentiment filtern. So kannst du dir zum Beispiel Ordner nur für deinen wichtigsten Kanal oder alle negativen Tickets anlegen. Wir haben auch ein detailliertes Video zu den Smart Custom Foldern und ihren Einsatzmöglichkeiten. Weiter unten im Menü findest du die Post-Inbox. Diese ist nützlich, wenn du alle neuen Kommentare zu einem bestimmten Beitrag sehen möchtest, wie zum Beispiel für ein Gewinnspiel oder eine wichtige Ankündigung. Die postbasierte Inbox ist ebenfalls ein Enterprise-Feature. Der Pausiert-Ordner darunter ist nichts anderes als ein Wiedervorlageordner. Du kannst Tickets, die erst später relevant werden, für kurze Zeit pausieren. Sie kehren dann an dem von dir ausgewählten Zeitpunkt in den Posteingang zurück. Auch hier haben wir ein Video für dich, wenn du das Enterprise-Feature genauer kennenlernen möchtest. Dann geht's zum Mir zugewiesen Ordner. Dieser ist recht selbsterklärend, denn einzelne Tickets können bestimmten Personen zugewiesen werden. Alle, die dich betreffen, landen dann in diesem Ordner. Spam und der Ordner darunter gehören zu unseren AI-Funktionen Smart Spam Detection und Smart Hate Speech Detection. Sind sie aktiviert, werden Spam- und Scam-Nachrichten sowie unangemessene Tickets automatisch in diese Ordner verschoben, damit sie deinen Eingang nicht vermüllen. Schau dir auch gerne unser Video zu diesen Enterprise-Features an. Kommen wir zum beliebtesten Ordner. Erledigt. Hier landen nämlich alle Tickets, die du erfolgreich bearbeitet hast. Darunter ist dann noch der Papierkorb, in dem gelöschte Tickets landen. Und das sind auch schon die Inbox-Ordner. Lass uns nun zur Bearbeitung der Tickets wechseln. Über die Filter oben kannst du deine Tickets nach bestimmten Kriterien filtern, wenn du etwas Bestimmtes suchst. Ansonsten sind alle chronologisch gelistet, unabhängig von Kanal oder Tickettyp. Unter jedem eingehenden Ticket findest du ein kleines Menü mit möglichen Aktionen. Ganz vorne natürlich das Wichtigste, die Antwort. Klickst du darauf, öffnet sich ein Antwortfeld, wo du mit Text, Bildern und Emojis arbeiten kannst. Zudem findest du hier ein paar coole Enterprise-Features. Zum einen sind das die Templates, also vorgeschriebene Antworten, mit denen du dir eine Menge Zeit sparen kannst, sowie die integrierte Übersetzerfunktion, um fremdsprachige Tickets zu beantworten. Wenn du glaubst, dass jemand anderes aus dem Team das Ticket besser beantworten kann als du, klickst du auf Zuweisen und wählst den entsprechenden Namen. Dieses Ticket erscheint dann in seinem oder ihrem Mir zugewiesen Ordner. Wenn du mit Inbox-Kategorien arbeitest, kannst du deinem Ticket hier Tags vergeben. Warum sich die Nutzung der Inbox-Kategorien lohnt, erklären wir übrigens in unserem Video zum Thema Kampagnenmanagement genauer. Besonders spannend sind die E-Mails. Denn mit diesem Button kannst du das Ticket an Dritte per E-Mail weiterleiten. Das könnte zum Beispiel relevant für den Support sein oder du möchtest ein besonders cooles Lob weitergeben. Oder du kannst dir Feedback einholen, wie du am besten auf das Ticket antworten kannst. Je nach Kanal erscheint auch der Gefällt mir-Button, um der Nachricht oder dem Kommentar ein Like zu geben. Und mit Erledigt verschwindet das Ticket aus dem Eingang. Aber wir sind noch nicht fertig, denn ein paar weitere Features findest du hier im Dropdown-Menü. So kannst du dem Ticket zum Beispiel eine Notiz hinzufügen oder es einer bestimmten Nutzerliste zuordnen. Das ist zum Beispiel relevant für die Smart Rules. Zudem kannst du das Ticket hier pausieren oder als Priority markieren. Wie versprochen gehen wir auch noch kurz auf die Smart Rules ein, denn mit ihnen kannst du bestimmte Aktionen innerhalb der Inbox einfach automatisieren. Die Smart Rules funktionieren nach einem simplen Wenn-Dann-Prinzip und sind wirklich easy anzulegen. So kannst du zum Beispiel Beiträge bekannter Trolle automatisch verbergen, Tickets mit bestimmten Keywords als Priority markieren oder auch Tickets mit bestimmten Begriffen automatisch per E-Mail weiterleiten. Wir haben ein Video mit 5 praktischen Smart Rules, die auf jeden Fall Zeit sparen, das vielleicht interessant für dich sein könnte. Ob du mit Zusatzfeatures arbeitest oder ohne, mit der Social Hub Inbox hast du stets all deine Nachrichten und Kommentare an einem Ort und musst nicht ständig zwischen Apps und Tabs hin und her wechseln. Stattdessen kannst du dich auf das konzentrieren, was zählt, den Austausch mit deiner Community. Wenn du mehr über die einzelnen Funktionen der Inbox erfahren möchtest, schau gerne in unsere Playlist rund um die Inbox auf YouTube.
Oder wende dich mit Fragen einfach an deinen Social Hub Ansprechpartner.